Kurz nach Mitternacht, ein Gruß aus der Nacht, aus der Nacht, Vollmond überströmt. Wahrscheinlich noch nicht ganz, also es ist noch nicht ganz Vollmond, nur Ersela Skörschüler hat ein schönes Gedicht geschrieben mit dem Titel Vollmond aus ihrem Gedichtband von 1911, Meine Wunder. Ein schöner, ein schöner Titel, Meine Wunder 1911, da war sie voll in der Zeit und hat ein Gedicht nach dem anderen geschrieben und sich wahrscheinlich die Nächte um die Ohren geschlagen. Da wäre ich gern dabei gewesen, 1911, Vollmond, Ersela Skörschüler, für euch, für euch alle im Hintergrund. Läuft im Radio, Mitternachtsmusik passt heute, finde ich. Ersela Skörschüler, Vollmond Leise schwimmt der Mond durch mein Blut, Schlummernde Töne sind die Augen der Tage, Wandel hin, taumel her, Ich kann deine Lippen nicht finden. Wo bist du, ferne Stadt, mit den segnenden Düften, Immer senken sich meine Lieder über die Welt, Alles schläft und hinter dem Mittag Beugt sich ein alter, traumweißer Wind und bläst die Sonne aus. Aus meiner Nacht in euren Tag. Bis morgen.